möglich, wenn du's machst. Fahr los mit offenem Dach, Cabriolet bis tief in die Nacht. An die Lakaien in den Sommertag. Alles ist möglich, wenn du's machst. Fahr los mit offenem Dach, Cabriolet bis tief in die Nacht. Die Hunde sind alle schon lang drinnen. Hier um das Feld, hier gibt's nichts mehr zu gewinnen. Paradies, oh, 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 oh. Paradies, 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 oh, oh, oh. Ja, ich glaube, wir können es kurz machen. Es war das Highlight vom Jahr. Henny, Weltklasse. Und ich habe es sehr cool gefunden mit diesen Kopfhörern, weil du kannst mal ein Konzert hören und hörst wirklich jedes Instrument. Ja, mega. Also, ich komme wieder, wenn ich es erfahre. Einfach hammermässig super geil ist es einfach. Ich kann gar nichts anderes sagen. Es ist sehr emotional, finde ich. Du hast irgendwie, die Musik erlebst du anders, da sind mehr Gefühle im Spiel. Tipptopp. Ich würde es immer weiter empfehlen. Das ist für den Wahnsinn, die Kulissen, die Leute, die Stimmung. Also, ich finde es cool, Local Heroes da auf dem Schildhorn, die wirklich aus der Seele reden und die Stimmung hat man nicht übertreffen. Und das war der absolute Hammer. Und ich sage, zum Glück hat es Wolken gehabt. Weil die Aussicht mit den Wolken, der Hammer. Und dann vor allem die Halunken hier oben. Also wir hatten manchmal das Gefühl, der Henny war bei einem im Kopf. Ja. Oder die ganze Band. Ja.